grüße euch. Ich wollte ein Video machen heute mal zu Night Stalker, den es ja leider exklusiv bei Mattel Creation zu kaufen gibt. 33 Euro mit Versand, Zoll sind wir locker 50 Euro los. Was ich sagen wollte, mir ist eine Idee gekommen, generell mal die Idee. Mir fehlt das immer noch. Ich habe jetzt mehrere Night Stalker, nicht Night Stalker, nein, ich habe mehrere Stridors. Stridor ist ja aktuell auch zu kaufen bei Zeire Shop für 11,99 € plus Windrider 9,99 €. Super Schnäppchen, beste Preis zur Zeit, wo es auf dem Markt gibt. Mir ist die Idee gekommen, was wäre denn jetzt, nur Fragen, theoretisch Fragen, wenn ich mir jetzt, sagen wir mal, einen Night Stalker, finde ich cool, aber irgendwie cool, uncool, dass es Mattel Creation ist. Hätte ich jetzt gefeiert, wenn das bei Smith Toys gewesen wäre, so eine Ladung irgendwie, vielleicht kommt er noch rein, weil Duplico kam ja auch noch mal rein, obwohl er auch der USA gewesen ist, oder es kam Talon Fighters rein. Und Night Stalker ist ein Ladenhüter bei Mattel Creation, immer noch bestellbar seit 3-4 Monaten, 5 Monaten. Mir ist die Idee gekommen, was wäre denn jetzt, wenn ich jetzt zum Beispiel jetzt einen Night Stalker bestellen würde? Ich glaube, die haben damals sogar PayPal angeboten bei Mattel Creation. Ich bestelle einen Night Stalker für 50 Euro mit Zoll drum und dran. Und ich habe dieses Umtauschrecht bei, normalerweise, wenn ich was gekauft habe oder Kundenservice bei Mattel Creation, glaube ich, müsste auch gehen. Aber generell, wenn PayPal gehen sollte, wenn nicht, kann man den Kundenservice anschieben. Hey, ja, hast bestellt, das ist irgendwie kaputt oder gefällt mir nicht. Oder es gibt ja dieses Wiedergaberecht, dass man Sachen immer von 2 Wochen zurückgeben kann, ohne Gründe zu nennen. Dafür ist Amazon auch so. Ich bestelle, sagen wir mal, ein Batmobil, das schwarz ist, das Batmobil von Dark Knight, und das sagt, gefällt mir nicht, ich will jetzt dieses andere mit Camouflage-Version davon haben, tausche ich das um, habe ich einen Grund, das umzutauschen. Was wäre denn jetzt theoretisch gesprochen, wenn man jetzt einen Night Stalker bestellen würde? Da kommt ja irgendwann gefühlt 8, 9, 10, 12, 15, 80 Wochen später, nein, so, ich sage so 6 bis 8 Wochen später an. Und man schreibt dann PayPal, Käuferschutz, sagen wir mal irgendwie, die Karton ist geknickt. Bei Mattel ist ja auch so, habe ich gemerkt, bei einigen Sachen bestellt hat damals irgendwie, dass einige Karten da irgendwie so gewichthebermäßig draufgestemmt worden ist oder in die Luft geworfen sind, dass die Karten kaputt sind. Und sagen kann, die Figur beschädigt ist, und dann sagen, hier, ich möchte das umtauschen, ich bin Sammler hier, die Karte ist kaputt, der Karton ist eingeknickt. Und ich kaufe mir dann vorher einen nicht Night Stalker, einen Stridor bei Zeire Shop für 11,99 € und schicke dann den Night Stalker, behalte ich natürlich, und schicke dann diesen Stridor zurück nach Mattel Creation. Was würde passieren? Mattel ist ein großer Laden. Würden die merken, ist ohne Scheiß, das ist nicht ernst gemeint, ehrlich jetzt, würden die merken, dass es ein Pferd, dass es Stridor ist, nicht Night Stalker ist, dass sie so ein bisschen so selber nicht wissen, was sie da haben, dass sie dann merken würden, es ist ein Pferd, es ist zurückgestellt, okay, aber hier, nehmen wir zurück. Was meint ihr? Ist eine Idee gekommen, das nicht machen, das ist, wie gesagt, nur eine Idee, eine theoretische Durchplanung ist das, was passieren würde, wenn man das machen würde. Würde Mattel merken, hey, du hast einen Stridor zurückgeschickt, was soll der Scheiß? Oder, hey, es ist ein Umtausch, ein Pferd gegen Pferd, okay, in Ordnung. Würde das funktionieren, nicht funktionieren, das ist mal eine Frage des Abends, sage ich mal einfach. Da sage ich mal einen schönen Freitagabend noch und bis bald. Ciao!